Warte mal, meine Bomben. Ja, da hinten sind se, jetzt. Spät in der Nacht kommen die Miros. Aber wenn's geht, nicht alle auf einmal. Jawohl. Ein Auge. Molasses, was soll das sein? Moment, Brotzeit. Nummer 2. Eis brauch ich net. Ja, da schau her. Rudelweise kommen die jetzt. Ein Tundra Flower. Ladies, weiter geht's. Okay. Ja, wenn mich der schluckt, dann bin ich hin. Bleibt der da hinten? Ja, was Besseres oder was? Muss der fliegen? Wer fliegt, wird erschlungen. Net bei Reggae Sound. Ja, voll dumm. Drop of Go, brauch ich net. Jetzt hab ich vier. Pass auf, zwei haben wir noch. Dann könnt ich mir theoretisch zwei Diamantschwerter machen. Hab ich gelähmt schon, oder? So halbert. Nummer 5. Und noch. Pass auf, ein Auge. Da hinten. Miro, da sind wir. Wohl. Was sagt er? Meine Armschienen. Du Hirn. Die waren nei, glaub ich. Aber ja, ich hab alles. Tau ich ab. Ja, pass auf, jetzt renn ich. Ja, renn ich mal da viere. Probleme, gell? Ich brauch immer wieder mal zur Verzierung. Okay, Cowboys. Also ein Stück finster, aber geht schon. Wie schaut denn aus mit der Kiste, ha? Zu später Stunde kann ich schon nicht vertragen. Keine Kisten? Sonst wären sie direkt neigeworfen. Aha. Ein Kistel. Und e Schwendal. Schwein, sei tot. Was hat denn dabei? Leder. Der Fix hat mich gebissen. Schießpulver, das kann ich behalten. Ohne Leder und Crystal Shard bringt mir das nix. Aber sag dann, krieg ich noch Kisten? Oh. Vorsicht, die Killerschweine. Also, fliegen wir zurück. Zurück ins vertraute Heim. Wart einmal. Hey, die fast übersehen. Seht das? Jetzt aber. Also, Burben, zurück ins vertraute Heim. Und dann könnt ich gleich mal die Bienenkönigin setzen. Wie viel hab ich denn? Eine. Besser eine statt keine, tät ich sagen. Dann hätt ma wieder fünfe, gell? Wird schon. Und dann könnt ich eigentlich, wart einmal. Könnt ich mal da abraumen. 52 Samen hab ich. Getreide. Pass auf. Gleich wieder aussäen. Was sagt dann? Einer noch. Weg das. Dann kann es wachsen. Ja, was bist denn du? Oh. So was herin. Da könnt ich eigentlich das Getreide durchhauen. Damit ich Samen krieg. Damit ich irgendwann mal groß abernten kann. Und beim Salat das Gleiche. So, seht das? Ja gut, passt schon. Hau die mal da rein. Der restliche Salat hau ich da mal um. Dann hab ich schon mal e bissel was zum Essen, gell? Jetzt die Frage, wo hab ich das gehabt? Tränke, pass auf, Tränke brauch ich dann. Meine Samen. Wie schaut's aus mit Nahrung? Hammer nix. Pass auf, do schreiben mer Nahrung. Dann kennt sich aus. Poison Resistance. Scheiße. Fehlt bei des, gell? Jetzt müssen die. Ja, braucht des do. Do is aa die Blemi. Hab ich durchgehaut. Ja, hab ich noch Pilze schon, oder? Was hab ich denn sonst noch? Und dann hammer noch Leder. Hammer fünf. Pass auf, Wormwood Tut. Am besten viermal. Und dann hat er noch gesagt, was sagt er denn? Eisensticks und Obsidian-Sticks. Ich hab keine Eisensticks. Vielleicht do drin. Ja gut. Mal craften. Pass auf. Eine Handvoll Eisensticks. Mach zwei. Ich mein, aktuell mangelt's net an Eisen, gell? Die Eisenslappies. Obsidian-Slappies. Gehn mer do her. Scheiße, es dauert ein bissel. Ja, dann könnt ich erst einmal Pass auf, do wollt ich eigentlich noch einen Keller machen. Dann reiß ich die schon mal raus. Vier, ho. Fünf. Ich muss do ein bissel runter, gell? Ein Zusatzlager. Mann, ich schon nie. Aber grad ein kleines Lager, gell? Nicht genauso groß wie oben. Drei. Mach mal Licht. Sonst renn ich mich do obi. Fünf is dann des do, passt schon. Und des müssen die dann rausgraben. Ich grab erst einmal bis zur Treppe vierer. Seht das? Das geht dann, wart einmal, was sagt er denn? Bis daher. Ja. Ja gut, wird schon. Hab ich schon en Plan. Pass auf, Steine, nimm ich da her. Nehmen wir wieder die her. Wenn ich's dabei hätt. A Stone Floor. Was war denn das da? Corrupted Stone. Pass auf, was sagt denn er? Hätt ich fertig. Diamanten. Wie viel möcht er denn? Drei. Das heißt sechsi. Und? Jawohl. Diamantschwert. Die kann ma ja eigentlich, wart einmal, einen Waffenständer mache. Oder hab ich einen? Ja, was soll denn das da sein, ha? Haust di da. Scheiße. Mein Schwert is hin. Nimm ich das her. Geil, schön. Ein Diamantsäbel. Einen Waffenständer. Aha. Was hab ich denn da drin? Getreide. Nicht das. Kann ma zwischenlagern. Pass auf, jetzt könnt ich eigentlich Molasses. Keine Ahnung, was das für Zeug is. Was tu ich denn damit? Craften. Was hat er geschrieben? Wart einmal. Liquid. Ja, dann tun wir das zum Wasser, oder? Das tu ich nicht. Das tun wir da her. Und dann bräucht ich noch Fackeln. Fackeln. Wo sind se? Komm schon. Okay, Burm. Geht obi. In die Hölle. Meinen Säbel hab ich, gell?